Willkommen bei Westworld. Menschen gejagt von Maschinen. In einer gar nicht mal so weit entfernten Zukunft gibt es einen Vergnügungspark für Erwachsene, in dem man nach Herzenslust fressen, saufen, feiern und vögeln darf. Man kann dort alles erleben, was man möchte. Man kann kämpfen, man kann seine Gegner erschießen, aber einem selber kann nichts passieren. Außer natürlich, wenn irgendetwas schief läuft. Viele denken vielleicht, ach so, kenne ich doch, habe ich ja auch irgendwie mal als Serie weggebinged. Aber wir reden hier wieder einmal von dem Original. Ich finde, er ist immer noch ungemein spannend und ein echter Klassiker der Science-Fiction-Geschichte, den man unbedingt einmal gesehen haben sollte.